Kommen Sie, gute Frau. Wundervoll bereit. Achtung! Immer diese Damen, ha? Bisschen aufdringlich für meinen Geschmack. Pass auf, hier mal dabei. Aber hätte nicht mehr mit. Das Kleingeld für zwischendurch. Aha. Dann kenn ich mich schon mal aus. Freunde, ein Stöckchen. Zur guten Verdauung. Gute Tier. Rechts hinten is auch noch eine. Scheiße, dritte. Oh, Scheiße. Ja, lauf, bis du bist, nicht, oder? Er is mal tot. Jawohl, Pumpgun. Und den Cube, ja. Speicher mal. Das könnte wieder mal die modifizierte Flinte sein. Ja, oder ein bisschen rein. Silver Key. Da komm ich da raus. Da is der lieber Gott. Ein heißes Luder. Da war doch hinten noch e Tier, oder? Links ummert. Moment. Da war ma. Ja, Baby. Assholes of humanity. Oh, sorry. Den wollt ich mache. Nicht mich schimpfen. Aus de Stiefel geschossen. So, der Key aus Silber. Come on. Der Trottel des Hauses. Wo war ich denn? Da hinten. So, den Blem do hab ich getroffen. Den Gegner nicht. Jeder brennt da. Vor Leidenschaft. Sag mal. Lauter junge, heiße Weiber. Wer da? Ja, nimmer do. Baby, hast du doch. Nix für dich. Moment, jetzt san mer soweit. Oh Gott, ey. Die stehen vor der Haustür. Okay, weg doch. Lass sie doch. Hier war die Kniescheiben. Wer da? Der Großgütiger. Jede Menge Gegner un Haufe Dieren. Ja, was soll denn hier? Weg aufgeben. Abtreten. So, jede Menge Dieren. Gespeichert hab ich. Ja, dann nemme mer halt Granaten, tät ich sagen. Freunde, was is da los? Da brennt alles. So, wir sind ein bissel knapp bei Kasse. Mit der Energie. Silver Key, toll. Der Key. Wo hat sich der versteckt? Da bin ich außer. Wer da? Ich da. Ein Vollstrecker. Weg da. Da brennt die Hund. Der da unten nimmer. Der war der goldene Key. Secret? Jawohl. Das hab ich gerochen. War eindeutig. Hol Stöckchen. Du Töle. Big Boy. Drei Stöckchen. Der mir sagen, der möchte was. Wo auf die Glocken. Und den Schutz erlegt. Sag mal. Her mit die Granaten. Gemeingefährlich. Eine Tür aus Gold. War die irgendwo? Geht aber. Da hinten war die Tür aus Silber. Da war ich drin. Wo spricht denn do? Alles blutig. Da war ich aa schun mal. Scheiße, ich komm nimmer aus. Da herunt. Aha. Bereit für die Flinte? Achtung! Bereit, halt bereit. Oh je. Der is verkohlt worden. Ready? Die fix, die brennen alle. Wo mi hoben? Den Kio Silber. Und die Dier war? Da hinten. So, wer mag noch? Hey, Baby, hab ich die flach gelegt? Schun, oder? Die leg ich reihenweise flach. Ich bin So, Muni und aus do.